So, dann das schauen wir nochmal. So. Wie schaut es bei dir aus so? Wir müssen noch ein bisschen runter. Zu dir?
von dem Besitzer bekommen, natürlich in einem sehr verschlissenen, gebrauchten Zustand. Es war ein Rennwagen, aber wir haben ja den Auftrag, praktisch dieses Fahrzeug identisch dem Originalauto wieder herzustellen. Und jetzt haben wir gerade praktisch nach der KTL-Beschichtung, das Auto wurde entrostet, wurde natürlich repariert von uns an den relevanten Stellen. Manche Dinge mussten wir auch wieder nachrüsten, die nicht mehr vorhanden waren. Und jetzt sind wir so weit, dass wir diese Kunststoffkotflügel, die wir damals vom Auto genommen haben, jetzt wieder am Fahrzeug anpassen, in der ruhigen Zeit jetzt dann auch verkleben. Das ist dann immer so eine Sache, da braucht man Ruhe und Zeit, weil diese Klebergeschichte relativ schnell geht und das alles vorher fixiert, zugeschnitten werden muss. Was wir hier noch Feines haben, da würden sich wahrscheinlich schon laufend immer die Leute fragen, es war, dass diese Motoren auch sehr viel Öl gebraucht haben bei den Langstreckenrennen und die konnten nicht immer die Klappe aufmachen und 5 Liter Öl rein. Dann hatten die schon vorbereitet Ölbehälter, umgebaute Feuerlöscher, so ungefähr mit Druck. Und dann sind die nur praktisch während dem Boxenstopp da hinten hin, haben den Schlauch gehalten und haben da wieder 5 Liter Öl nachgefüllt oder irgendwas, damit es wieder für den nächsten Stint klappte. Und das Ventil, wurde mir gesagt, dass das von alten Bundeswehrschlauchbooten wäre. Wir haben es bis jetzt noch nicht aufgetrieben. Wir müssen das jetzt praktisch nachfertigen. Wir haben das schon konstruieren lassen und wir werden das nachfertigen. So, und da ist nun die Kraftquelle, das Herzstück der BMW M49 Vierventiler. Mit damals letzte Stufe so 470 PS, hat 3,5 Liter 6-Zylinder Reihenmotor. Es war damals ein reiner Rennmotor, also diesen Motor gab es nicht auf der Straße. Diesen Motor, das Restauto nachzubauen, ist schon eine Herausforderung, aber wir haben es auch geschafft, von diesem Motor eben einen Original-Nachbau, also sprich Originalteile wieder nachzuproduzieren, anhand von Originalzeichnungen. Die bauen wir hier selber, weil solche Triebwerke aufzutreiben ist unmöglich. Und wenn man die auftreibt, dann sind die bereits so verschlissen, dass man also keine Garantie damit übernehmen kann, dass die noch laufen oder länger laufen. Es ist alles ziemlich am Ende, also was man da noch findet. In dem Fall werden solche Motoren, wenn man was findet, zwischen 150 und 200.000 Euro. Und dann ist man aber nicht sicher, was da innen nochmal zum Revidieren ist. Was wir natürlich immer versucht haben, ist jetzt möglichst viele Originalteile, sei es diese Zylinderkopfhaube oder diese Kugelfischer-Einspritzpumpe, im Original noch zu kaufen, oder ich hatte die noch im Besitz, was wir diesem Auto dann natürlich auch spendieren. So, zur Fahrgestellnummer wäre zum Sagen, dass sich die Calder Foundation dieses Recht der Fahrgestellnummer, wie das Originalauto, vom BMW genehmigen hat lassen. Das nennt sich dann Artist Proof und das wird auch in dem Zusatz der Fahrgestellnummer als Abschluss-AP damit praktisch dokumentiert und kommt auch in das zweite Fahrzeug, das dann der Calder Foundation gehört. Was natürlich auch bei dem ganzen Auto das Tolle ist, dass das Art Design damals ja Calder auf diesem 1:5 Modell gemacht hat und Walter Maurer eigentlich die Komplettlackierung an dem Kunstauto ausgeführt hat und Walter Maurer noch sehr fidel und fit seine Lackiererei betreibt und wir auch die Möglichkeit haben, das Auto bei ihm machen zu lassen. Im Unterschied zu sonstigen Reconstruction, die wir für Rennveranstaltungen bauen, hier eigentlich dieser historische Zustand wichtig ist. Also wir dürfen nichts aus Sicherheitsgründen oder aus Beschaffungsgründen Modernes nehmen. Wir müssen wirklich den alten Schalter von damals, die alte Kennzeichenbeleuchtung,
diese Autos, die beiden werden später nebeneinander stehen und es sollte kein Unterschied zu erkennen sein. So ist die Forderung. Das gibt natürlich zu der Routine, die wir normal haben, nochmal richtig einen drauf. Also die größte Herausforderung ist unter anderem natürlich der Motor. Der Motor ist der legendäre M49 Vierventiler, praktisch der erste Vierventiler, den BMW damals als Sechszylinder, als Rennmotor entwickelt hat. Paul Roche hat das nur für Rennen gebaut. Der Motor war nie in einem Straßenauto, sprich, man bekommt das nicht so. Wir hatten aber das schon vor Jahren die Möglichkeit oder die Herausforderung für mich, diesen Motor wieder aufleben zu lassen mit allen technischen Originalitäten von damals, Kugelfischer, das wir praktisch schon im Vorfeld hatten und auch wussten, dass das funktioniert. Und das ist so eine große Herausforderung, die jemand jetzt anders mit alten Teilen, vielleicht hätte das optisch geklappt, aber dieses Auto muss auch dann fahren. Wir werden natürlich parallel die ganzen Technik, Vorderachse, Hinterachse, alles beschaffen. Und das alles halt im Zeichen, es muss auf einen Millimeter original sein. Also nicht, wir kaufen jetzt einen Sattel von XY, weil es den gerade gibt. Wir müssen diesen Sattel original nachfertigen. Das ist vielleicht jetzt der weitere Vorteil von einem normalen Restaurator, der auch sicher gut ist oder das kann. Aber wir natürlich hier zurückgreifen auf einen Maschinenpark modernster Art, auf CAD-Konstruktion und natürlich auch sehr gute Leute habe, die das, was da oben sich so ansammelt, sehr gut umsetzen, also muss wirklich betonen. Und im Endeffekt ich die Möglichkeit habe, kurzfristig zu reagieren. Also ich muss jetzt nicht in World Wide Web oder irgendwas in Amerika oder England mir machen lassen, also bis auf Getriebe, Zahnräder oder sowas, das können wir nicht, aber da gibt es auch gute Leute. Aber hauptsächlich, wenn was nicht passt oder nicht geht, ein Schritt in die Fräserei oder Dreherei und das Teil wird angepasst und dementsprechend auch durch Fünfachsfräsen alle Möglichkeiten offen. Also Highlight ist das ganze Auto. Überhaupt der Stolz, dass man das Projekt bekommt. Wir haben natürlich auch M1 Pro Car, die wir schon 2, 3 gebaut haben, restauriert haben und Gruppe 5 E21, allein diese Motoren. Aber zu dem Auto ist es wirklich wieder das Gesamtpaket. Ich könnte jetzt da nicht sagen, auch die Zusammenarbeit mit Walter Maurer, sicher, ganz ein netter, bodenständiger Kerl, nicht abgekommen. Und das macht auch natürlich eine Riesenfreude. Ja, es hat sich vieles getan. Optisch sieht man es auf den ersten Blick nicht seit dem letzten Ding. Aber es sind viele Details, die sehr viel Zeit aufwendig waren. Viel Recherche am Originalauto, wo wir jetzt schon noch Bohrungen, Halterungen in das Auto eingebracht haben, dass uns das nachher wenn das Auto schon lackiert ist mit dem Künstlerlackierung, nicht da irgendwo in Bedrängnis bringt. Wir haben halt hauptsächlich diese Kotflügel jetzt nochmal auf einen Millimeter genau angepasst und hier auch verklebt, vernietet, was maßlich mit jedem Detail dem Original entspricht. Also auch schiefe Sachen sind hier auch schief. Des Weiteren haben wir jetzt, wie gesagt, auch bei den hinteren Kotflügeln sind auch so Details, die man aufpassen musste zum Original, bestimmte Flächen oder Aussparungen genau identisch auszuschleifen, damit das Design auch später richtig läuft. Es fehlen noch Kleinigkeiten, Anpassarbeiten. Das Auto geht ja nächste Woche dann zu Walter Maurer. Der schaut schon mit den Hufen. Es ist halt auch wichtig, dass gerade jetzt mit dem Auto der Walter Maurer die richtige Leinwand für sein Kunstwerk bekommt dann. Das ist jetzt ein kleiner Teil oder ein kleiner Auszug aus dem ganzen Repertoire, was wir
für dieses Auto nachbauen müssen. Da können wir mal kurz beginnen mit der Bremsanlage. Da haben wir praktisch, das war ja ein ABS in dem Auto verbaut und da war ein Großteil an Recherche. Da geht schon los bei so einem kleinen Deckel vom Bremsflüssigkeitsbehälter. Da wurden wir dann Gott sei Dank bei einem Alpha-Händler fündig, der noch das im Originalbestand mit dem Logo hatte. Dann Halterungen, alles ist kein Problem für uns. Das heißt, diese Kofferraumscharniere aus Aluminium, die wir nachfertigen. Hier nochmal zum Kernstück dieses ABS. Das ist eben ein Druckspeicher mit Ölpumpe und Motor, ist im Kofferraum verbaut. Die Ventile haben wir bei einer alten Hydraulikpresse noch im Ersatzteilprogramm gefunden. Dann geht es weiter. Das sind alles Halterungen, die jetzt speziell hier am Auto im Kofferraum verbaut sind, die aber damals im Rennsport einfach verwendet wurden. Die findest du nicht jetzt im BMW-Repertoire oder irgendwas. Aber was wir nicht bekommen, das fertigen wir eben nach. Viele Kleinteile, also alles, was spezifisch von diesem Rennauto halt nachgefertigt werden musste, wurde von mir über die Weihnachtszeit praktisch aufgenommen, gezeichnet und an meine Jungs weitergegeben. Und da wurde halt viel produziert. Das Auto ist mittlerweile mit der Verbreiterung und allem präzise verarbeitet, verklebt und kann jetzt nächste Woche zu Walter Maurer zum Lackieren gehen. Also er hat jetzt die perfekte Leinwand für sein Artwork. Also es ist anhand von Foto immer schwierig, eine präzise Nacharbeit zu. Jetzt konnte man doch wieder bei Fragen direkt von 3 Dimensionen das Teil nochmal anschauen oder scannen. Manche Teile, wie die Sitze, wurden ja eingescannt und das kann man anhand von Foto oder wenn das irgendwo in der Ausstellung steht, nicht machen. Da sind wir auch froh, dass uns da die BMW Group Classic unter anderem mit Herrn Gierst so unterstützen. Also wir versuchen natürlich alle Teile außen, auch das Interieur, auch unterm Auto so original wie möglich zu machen. Also an manchen Stellen zählen wir sogar die Position der Nieten. Wir haben jetzt die Herstellung von dem Trockensumpföltank vorbereitet und auch ausgeführt, der so nicht zu haben oder zu kaufen ist, wobei halt auch sehr relevante optische Dinge gleich ins Auge stechen, wenn man den Kofferraum aufmacht. Und so haben wir das jetzt auch auf jede Schweißnaht genau und jeden Halter nachgebaut. Die Fahrgestellnummer war sehr wichtig, also dieses Artist Proof Kennzeichen einzubringen in das Auto von der Calder Foundation. Das Auto geht nächste Woche zu Walter Maurer. Das Originalauto kommt auch zu ihm, damit er natürlich die Vorgaben später beim Design und allem hat. Bei uns läuft parallel die Fertigstellung vom Rennmotor, das Getriebe wird überholt und das Auto kommt dann Anfang Mai lackiert zu uns und da beginnt dann der Zug. Sehr schön. Schön ist es. Eine flächige. Die Hand raus.
Okay. Vorwärts nicht, rückwärts nicht? Vorwärts. Ja, immer vorwärts. Wir sind jetzt 2 Meter zur Mund. Genau. Also, stopp. Und gehen wir mal hin. Genau. Der Gummi wird ungefähr bis hierher. Okay. So schnell das nicht. Bist du hier schneller? Mach das jetzt nicht.
Ja, Was hast du denn gemacht? Was gemacht? Der Dödler.
erste Auto, das erste Art Car, das ja von mir gemacht wurde, auf Wunsch von Jochen Nerpasch, das ja damals der Rennleiter von BMW war. Und die Grundidee war eigentlich damals, weil ja die Motoren noch nicht so stark waren von BMW und die aber das 24-Stunden-Rennen fahren wollten, haben wir gesagt, jetzt machen wir ein buntes Auto. Und weil wir keine Chance haben, dass wir gewinnen, aber Furore erzeugen mit dem Auto. Und da hat der Jochen Nerpasch, ist ja mit dem Hervé Poulain, das ist ein Kunstaktionär von Paris, ein bisschen einer, der rennfanatisch ist. Und somit ist das Dreiergestirn entstanden. Hervé Poulain, Jochen Nerpasch, der das Auto geliefert hat, und dann Alexander Calder. Und die haben den rausgesucht, weil Alexander Calder ist ja der Erfinder der Mobiles. Und Alexander Calder hat ja sehr tolle Sachen gemacht. War aber natürlich sehr anspruchsvoll, das Auto damals zu machen, weil wir hatten ja nur die Makette, also das kleine Modell. Und das wurde mit Acrylfarben, mit Basis-Acrylfarben wurde das bemalt. Und die Schwierigkeit ist, weil das Glanzverhalten vom Acryl ist anders, wie zum Beispiel von der Lackfarbe. Und wir mussten uns dann die Farben angleichen. Das Auto ist gut angekommen, auch bei der Presse damals. Und schön ist, dass wir jetzt das zweite machen, den Artist Proof. Und der ist jetzt allerdings schwieriger wie das erste Auto. Weil die ganzen Linien, die müssen ja auf Millimeter müssen die passen. Und die Farben müssen auch passen. Und die Problematik ist, wenn eine Farbe Jahrzehnte auf ein Objekt ist, verändert sich die Farbe. Also das Blau kann leicht einen violetten Stich bekommen, das Gelb kann eventuell einen rötlichen Stich bekommen, je nachdem, was für Grundgranulate im Lack inhaltlich sind. Seit 2 Tagen mischen wir, heute ist der 3. Tag. Und jetzt haben wir die Farben wirklich fest gefunden. Ich habe ja mit meinem Assistenten, mit dem Aluschei, der mir da mit Rat und Tat auch und Erfahrung zur Seite steht, haben wir jetzt endlich die Farben gefunden. Das Gelb muss man 10-mal nachnuancieren. Wir haben da eine Farbbasis uns gesucht und aus der Farbbasis kann man dann weiterarbeiten. Rot 4, Gelb haben wir um die 10 und beim Blau haben wir aber, glaube ich, 16 oder 18. Das war sehr schwierig, wie ich schon gesagt habe. Die Farbe verändert sich, das Klima, das Farbklima verändert sich durch äußere Einflüsse. Aber Gott sei Dank stehen die Farben jetzt und können jetzt dann auch ins Volle gehen und können das dann so lackieren. Dass der Artist Proof so werden muss wie das Original, das ist die größte Herausforderung. Weil das Auto von Calder, damals 75, da habe ich, glaube ich, die Hälfte Zeit noch gebraucht, was wir jetzt brauchen. Weil das ja alles so nachvollzogen werden muss, dass das auf Millimeter oder auf Zehntel passen muss. Ich habe zur damaligen Zeit, wie ich noch einen Lehrauftrag an der Münchner Kunstakademie hatte, der bildenden Künste, da habe ich zu meinen Studenten gesagt, merkt euch eins, Kunst kommt vom Handwerk. Was nicht die beste Kunstidee, wenn es an der Umsetzung scheitert. Das heißt, wenn jetzt einer ein tolles Metallbild malen will und hat aber die falschen Farben oder die falschen Materialien, wo der Grund nicht stimmt und das rostet oder korrodiert nach Jahren weg, dann ist das Kunstwerk auch weg. So. Und darum ist das ein ganz enger Bereich Kunst und Handwerk. Weil wenn ich mit meinem Designstudium
das ist zu wenig, dass ich sowas mache. Nur das Erfassen, das Erkennen, was sich der Künstler dabei gedacht hat, bei seinem Entwurf, das muss man erkennen. Aber dann die Umsetzung da ist dann der Handwerker gefragt. Also da muss das Handwerk, mit welchen Materialien schaffe ich das, wo nichts passieren kann, wo dann das Nachhaltigkeit im Vordergrund steht. Und wir haben ja damals die ganzen Autos schon mit Acryl gemacht. Das war noch die Zeit des Kunstharz, wo dann der Kunstharzlack damals verwendet wurde. Aber wir haben dann schon das neue Medium gewählt, Acryl, das damals von der Firma Sickens in Holland erfunden wurde. Und wenn wir heute schauen, der Lack glänzt immer noch. Der wird sich ja nie verändern. Und das war immer schon mein Ziel, Farben zu wählen, weil so ein Auto steht ja nicht nur 20 Jahre, das Auto soll ja mehrere 100 Jahre eventuell stehen. Und da soll sich der Lack ja nicht verändern und soll nicht abbröckeln oder abrosten oder wie auch immer. Das war was ganz Neues. Also wie schon gesagt, Jochen Nerpasch hat gesagt, wir haben keine Chance zu gewinnen, aber jetzt machen wir ein buntes Auto. Und das hat so eingeschlagen, pressemäßig. Wenn die gewonnen hätten, hätten sie nicht mehr Presse gehabt, wie mit dem Auto Alexander Calder. Und das war eigentlich der Ursprung der Art Car-Serie. Ja, man blickt eigentlich da schon mit Stolz zurück, weil ist ja Glück auch, dass man hier ausgesucht wurde. Durch natürlich Qualifikationen sind natürlich auch wieder wichtig. Und mir hat damals der Wolfgang Seehaus vom BMW Design, der ist auf mich aufmerksam geworden und mit dem habe ich dann schon vor 70 zusammengearbeitet. Und da denkt man natürlich auch gern zurück, weil das ist eine lange Phase, wo man dann durchlebt und sieht, wie die Rennauto immer besser, schneller werden. War schon interessant. Und gerade die AK-Serie, da denke ich ganz gern zurück. Der Ostermeier ist, möchte sagen, einer der Besten, die so ein Auto aufbauen können. Da müssen die Formen, da muss er neue Formen machen, da muss die ganze Radverbreiterungsgeschichte vorne und hinten, das muss alles sitzen, passen und dann muss das verklebt werden. Und dann muss dann der Lackierer hinterher ran. Der muss dann die Form veredeln in dem Sinn, dass er hier dann mit Spachtelmassen arbeitet und dann aber mit guten Materialien, die nicht nach 20, 30 Jahren runterfallen, sondern das soll der Bestand haben für immer. Und das ist dann auch wieder spannend, das Handwerk. Darum geht, Kunst ohne Handwerk wird nie funktionieren. Ich bin der Meinung, der Alexander Calder war seiner Zeit weit voraus. Er ist ja der Erfinder gewesen der Mobile und die Mobile, wo er gemacht hat, die waren ja sehr farbenfroh auch. Der hat mit Buntfarben gearbeitet und das finde ich am Auto wieder. Also durch die Farbflächen, die arbeiten und wenn das Auto fährt, hohe Geschwindigkeiten wie in Le Mans, dann wird das Auto mehr oder weniger zum Mobile. Und Zeit, was ich gesagt habe, der Zeit weit voraus, weil der auch mit Flächen gearbeitet hat. Also man könnte jetzt sagen, nicht abstrakt, aber die Farbflächen arbeiten zueinander, so wie das Mobile, wenn das im Wind, wenn die Dinger fliegen und das Auto Rennen fährt, dann kommt das Auto mehr in Bewegung. Das hat eine sehr große Dynamik und also ich finde, ich meine, ist eins der schönsten Art Cars. Also gerade der Alexander Calder, was der gemacht hat, Chapeau. Also wirklich einer der Großen.
was braucht, gell? Ja. Schon, gell? Ja, mehr darf es nicht sein. Kannst nicht. Dann machen wir jetzt ein Muster. Da spritzen wir ein Muster. Genau, also Das Gelb ist jetzt ungefähr schon 8-mal, haben wir ein Muster gemacht mit dem Gelb. Und jetzt sind wir fast dran an dem. Jetzt machen wir ein Spritzmuster. Und dann sehen wir, passt die Farbe nicht. Das ist natürlich sehr aufwendig, die ganze Mischerei, die ganzen Farben, das Gelb, Rot, Blau. Blau haben wir jetzt. Rot müssen wir nochmal kontrollieren. So, dann gehen wir in die Kabine und dann machen wir das. Es war früher so, das Auto ist ja 75 lackiert worden. Und damals waren die Räume nicht klimatisiert, also die Museumsräume. Und man hat das Auto oft ins Freie gestellt, die Sonne hat draufgeknallt. Und wenn das, sagen wir, 40 Jahre lang oder 30 Jahre oder 20 Jahre passiert, auch nach 20er verändert sich der Farbton, der einfach das Farbklima dann anders wird. Bei Blau, wie gesagt, leichte Violettenstich. Dann beim Gelb, das wird dann meistens weißer, also weil das so Art wie auskreidet. Und beim Rot, da ist je nach Farbton, ist das die Schwierigkeit. Das kann zum Beispiel, Rot kann auch violetter werden. Kann auch sein. Je nachdem, was für Grundtöne das drin sind. Und das ist das Problem, mit dem wir dann zum Kämpfen haben. Aber ich bin guter Dinge. Es ist natürlich sehr aufwendig, was man da macht, aber es ist sehr wichtig, dass das eben so dem Stand von damals gleichkommt, also wirklich gleichkommt. Man darf, wenn man sowas macht, nicht auf die Zeit schauen. Da kann man nicht sagen, das muss jetzt in 10 Stunden fertig sein, das kann man nicht kalkulieren. Weil immer wieder neue Dinge auftauchen, wo man sagt, das müssen wir jetzt nachändern, nachverbessern. Passt. Wie schaut das? Schaut ja ganz gut aus. Ja, das ist gut. Das ist gut. Also die Farbe ist IO. Das ist super. Besser geht's nicht mehr. Besser geht's nicht mehr. Schaut gut aus. Das passt 100%. Wir haben jetzt das so gemacht, wir haben da immer 0,5 Gramm auf 100 Gramm dazugegeben, um die Veränderung dahin zu bringen, wo wir sie haben wollten. Und nach 10 Schritten ist jetzt das Gelb 100%. Und das war jetzt wichtig. Rot haben wir auch schon gefunden. Da haben wir das Rot, werden wir nochmal nachkontrollieren. Das Blau sind wir auch so weit, dass wir sagen, das ist IO. Also das IO. Rot werden wir dann nochmal kontrollieren. Und dann hätten wir eigentlich unsere Farben geschaffen. Und dann geht es eben um das ganze Maskieren, dass man die Farbflächen ausmaskiert, um dann die zu lackieren. Die Startnummern sind 75, hat es keine Computer gegeben. Also wo man dann Schriften plotten kann, die hat es nicht gegeben. Das wurde alles Hand mit einem Messerchen ausgeschnitten, aus Folie, und wurde dann auflackiert. Und wir haben uns die Arbeit gemacht. Normalerweise macht man einen Plot, macht die Nummer daran, daran, daran. Das wird aber nicht funktionieren, weil das damals per Hand gemacht worden ist. Damals war es ja nur Handwerk. Und jetzt holst du mal die Zeichnung her, Altin, die von der Tür, die 93, und dann überdeckt man das einmal und dann werden wir die Unterschiede sehen. Und so genau nehmen wir das, dass wirklich
die linke Tür so ist wie die Tür, die rechte wie die rechte Tür, weil die Buchstaben sind nicht hundertprozentig. Sehen Sie das? Dass das anders ist. Und das sollten wir ja nachfolgen. Wir sollen ja dieses Auto nachmachen. Ja, das wird ziemlich schwierig werden, weil wenn wir das betrachten, sind ja da die ganz feinen Pinsel, so Zehntel Millimeter, und das müssen wir eben nachvollziehen. Also das Innenfeld wird ja schon deckend gemacht. Also man versucht jetzt, dass man hier mal die Linie schafft, genauso die ganzen kleinen Bögen, und hinterher müssen dann diese Feinheit rausgearbeitet werden. Aber was das schwierigste Teil ist, ist das hier. Die Bereiche, die ganz feinen Bereiche, die werden sehr schwierig werden. Das ist so, als wenn ein Rubensbild nachgemacht wird oder restauriert wird. Und da geht es auch nur um Millimeter, Millimeter, Millimeter. Und das wird ein ähnliches Verfahren, wo sehr genau geht. Man muss nur die Hand fest aufdrücken, weil frei wird das gar nicht gehen. Fest aufdrücken, dass die Hand stabilisiert ist, und dann muss man sich herantasten und kann dann die feinen Ritzer, hier die ich sage jetzt Farbritzer, kann man die feinen Farbritzer hier nachvollziehen. Sogar so ein Pünktchen, wenn man da das Pünktchen sieht, auch das muss dann separat gemacht werden. Oh! You see, this is the original. Exactly. It's your lady. Then I know that it's so beautiful and so perfect. And At first, I always want to send you the photos from a complete part. Yeah. We have the original car here, and we measurement all, because this is, I got the old tires. the shape. This is very interesting. Every fitting is made by us. On the old one, measurement. That's amazing. 20 sets. Oil paint, I show you the cylinder head. Yeah, I want to see. And a water pump. Wow. So, like the original. All of the M49s have the same Dimension. but the exhaust pattern's the same? Yeah. We have here in the car, all like the museum's car, but we must talk about, this is the only point. And it was the most difficult problem, these labels. The letters. Yes, with a machine analog. Yes. Yeah. And I have one. Let me see. And this was gold. Yeah. To make this in our original style. So, there's no latch. no, Just this. it's a problem by a crash or something. Oh. Yeah. My team is. Yeah. Oh, without my team, I don't can build this No. house. Na? Ja.
The clutch is always on or out. Oh. And you must find the point with the gas and the clutch. No. And the rear, you must also, and you must slowly. Brake. And now brake. Brake. Oh, you drive better. And now we make the same as this. Yes, good. Yes. It's okay for your heart and for your brain? That's great. Okay. That's super great. Now we take a break. Thank you for this honor to make this task. It's amazing. You did an incredible job. Yes. Amazing. So in 10 years, if I didn't do this now, if I decided to do it in 10 years from now, it would be impossible. Impossible. Yeah. Because I wouldn't have Walter, he'd be retired. It was the right time at the moment. The last moment, right? How do I get out? Like this? Jetzt geht's. Ja, also nochmal. Ach, komm her. Curious. Amazing. Amazing. Da ist ja alles dran. Wahnsinn. Ja, das fällt mir schwer zu sagen, welches ist. Ist ja unglaublich. Kann ich nicht sagen. Tut mir leid. Ist wunderbar. Und da haben wir dann Zeichnungen gemacht. Und die Zeichnung, die heute dann übertragen auf Gläser original. Und das macht, nein, das ist nicht, ich sag nicht, das war das einzige, Vor 6 Monaten war das. Und dann ist der nicht, dann gab es schon mal alles bis auf die moderne Form vergessen.
Ja, aber wo ist und zu mir schon. Und zu mir schon. Ja, so. Genauso bleiben. Und los geht's. Und einmal lachen, gell? Spitze. So, und zu mir schon. Ja, super, genau. Top. Super. Genau. Und los geht's, genau. Und zu mir schon. Because look at it, look at this, look at this. Wow. Look at every switch. I forget you didn't see it. Yeah. Like this OMP, this is just basically gasoline. It must be so brutal. Look how uncomfortable it is, right? It's gotta be like this. Can you imagine those guys? And of course, just race and race. They're all like 15 years old back then, of course. so right, just right above you there. That is a sensor for fire. It's a fire sensor. The same fire sensor in the one of one and here the AP. And he was able to procure the same vintage fire sensor. So you look at the vehicle identification number with the red line around it. Where is it? Actually? There, with the red driver. No, for the company. Yeah. But I always went / artist proof. Yeah. Now this number, right? They stripped everything out of the car in 1975. This car is something that my grandfather intended back in 1976. Well, in 75, really, when he made the first car, he told me he always wanted to make one for himself. But that story happened at the museum, the Whitney Museum in New York, when the car was there at the Whitney Museum at his great retrospective. And it was the first time I saw the car. So I was a kid, and imagine a kid that sees his grandfather's race car for the first time. It was super thrilling. And the whole exhibition, I mean, the Marcel Breuer building in New York, that beautiful building filled with Calder, but then this car was there. And because the car was in Europe and I was in New York, I didn't even know about the project because my grandfather did hundreds of projects all over the world. And I just happened upon a car painted by my grandfather at the Whitney Museum, and it was all so overwhelming, really. And I said to my grandfather, let's start the car, let's hear the engine roar. And he thought that was very funny. It was inside, of course, so he thought that was very funny that I wanted to start it and hear the sound, because the sound is amazing. And so he told me then that he wanted to make one. He wanted to make his own artist proof of the car, and just to have it.
I don't know, like, was he thinking he would drive it around? I have no idea. But unfortunately, he passed away just 2 weeks after that. And now we have the chance with BMW, with their, you know, incredible support and close collaboration, working together to do that. I'm not really a car person, so I'm a sculpture person. So it's a rolling sculpture, it's a public sculpture. It's something that should exist driving. To see it drive is different than to see it static. And to hear the car is something, for art people, is something really weird. And it gives us a new aspect, a new sort of view of what Calder's intention was, like how art can be social sculpture instead of it being sequestered in a museum, how it can be out in the public is such a different aspect, and it's a key aspect of Calder. So that's really the intention here, was to make something belonging to the Calder Foundation, to be able to represent this idea of social sculpture in yet another way of Calder's production and his intention. So I was hoping that we could execute the artist proof with great attention and authority, but also tremendous originality. I had no idea that BMW would be able to craft something with, I mean, I'm shocked. You put the cars together, there's no way to tell which one's which. Honestly, it's just incredible, totally incredible. And even, you know, it begins with a vintage car. People don't really understand. They think we built it from zero, but no, we began with the original vintage car, just like the race car. A 1974 CSL, pulled off the production line, was made into the original Calder race car. And so we used a 1974 CSL to produce the car. So the original project came out of a different project. So the project began with an airline company asking my grandfather to paint an airplane. And today that sounds normal, but in 1972, the plane was painted in 1973. So it was really a 2-year process to get this airplane painted. No one had ever painted an airplane, a helicopter, an automobile. Nothing had happened like that, of any kind of thing like that before. BMW and Hervé Poulain had this idea, if that was quite successful, why not have Calder paint a car and paint the beautiful CSL? Because it's an extraordinarily beautiful car, the lines are amazing. Besides that, it's very effective as a race car, which they were learning how amazing the car was and tweaking it, changing the body style. This car was a race car before it became the Calder car. It raced at least 3 times or more. And the body shape was a little different. It was the black scheme, and the vent in the back was different. So in '75, they took that car and they changed the body a little bit. They modified it, and then Calder painted it, and then it raced at Le Mans. Yeah. Well, the team that built this car is an extraordinary team of people. They went to every effort. The car will never be next to the other car ever again, probably. We only had them together once in their lives as finished cars, and we had a chance to examine them, and totally extraordinary. If you look inside the car, you'll see that up on the roll bar is a sensor. The sensor comes from airspace sensors technology, but it's an old vintage sensor. So they had to find that original sensor. It's the real sensor. It's not a digital reproduction. It's not a 3D print. It's the actual sensor, the same sensor. So to find every piece, every part, every nut and bolt, as you say, even every switch is identical switch. The numbering and lettering next to the switches by hand is done exactly precisely the same way. The goal was to produce a car that was, as if they were in production at the same moment together, and everything would be identically the same. They did a totally surprising, shocking
shockingly successful job. Totally, as you know, amazing. Having Walter Mauer paint this car was a desperately key ingredient. It couldn't have been done by anyone else. We had to have him. We're very, very lucky that he's still available to paint a car. When I asked him to paint the car, he's like, sure, no problem. And you know, I was hoping it would go very well. I had no idea it would be 100 points perfect. That was an incredible pleasure. Even Walter Mauer's signature on the back of the car, which is on both cars, of course, is quite the same. He has the same signature. So beautiful. All hand done. Gorgeous. I cannot say I'm happy. I can only say I'm ecstatic. It's a very different feeling. Totally ecstatic. It's so much better than I expected it to be great, but the level of perfection is completely mind-blowing. That it's still, like, as I'm still examining the car and starting the engine, hearing the sound, I get to drive it a little bit, it's really amazing. It's really amazing, super amazing. Really what it's for is to be in museums and exhibitions related to art. So BMW's car will be sometimes related to art, but often related to cars, and our car will be mostly related to art and sometimes related to cars. And so having one in Europe and one in North America, having these two cars both representing this intention is, you know, it's amazing. It's totally amazing. In fact, we have many, many requests for the car to be in museum shows already. We just announced it, what, 2 weeks ago or something like that, and already people are super excited about it. As with every work of art by Calder, we have to protect it, we have to preserve it, but we also have to present it the way the artist intended. It's a big challenge of conservation, but also artistic integrity. And this is something we navigate all the time. The car is no different. How do we present the car in a way that proves its intention from 1975, but yet protects it? So in some cases it'll be in a museum and we won't start it. Or in some cases we'll bring it to the museum and have a public kind of unveiling and start the car so people can hear it, have a special event, and then put it inside the museum for 3 months as a display. And then, you know, every occasion I think it's going to... Normally I would do this, wipe it on the side. I do. That's okay. That is, I've seen this for the first time now. Oh my God. It's a good job. The car is incredible. Yeah. Amazing. And I know I was walking up, I saw you sign it, so I didn't miss the moment. Strong brush, right? Mm-hmm. Thick paint, like the original. Yeah. I didn't want it to be too fussy and like little dots or anything. Of course. So I'm happy with it. Yeah. It was totally thrilling to sign this car on behalf of my grandfather, to accept the car that he always planned to make. And I was a bit nervous about it because I wanted the signature to look like his signature. So I wanted it to be, you know, heavy, kind of messy with a brush. The paint job is so perfect by Walter Mauer that I wanted the signature to look like the artist, like messy.